Hallo bei Ink Up Your Pen. Heute möchte ich euch einen relativ unbekannten Füllfederhalter einer bekannten Marke vorstellen. Und zwar ist es wieder eine chinesische Marke, es ist Jinhao. Und da ist es der Jinhao 15. Den habe ich im Netz bisher nicht so häufig gefunden und den möchte ich euch heute vorstellen. Das ist hier der Jinhao 15. Den gibt es in verschiedenen Ausführungen. Das ist hier die mir besonders gut gefallen hat. Man sieht hier, ich muss mal ein bisschen näher ziehen. Also es handelt sich hier um einen Metallkorpus, eine Metallkappe mit einem entsprechenden Clip. Den gibt es in verschiedenen Ausführungen. Wie gesagt, ich habe mir hier diese mit dem grünen, ja, das sieht aus wie Email auf dem Metall geholt. Fasst sich auch sehr schön an. Also es ist sehr angenehme Kappe. Ja, fangen wir gleich bei der Kappe an. Hier ein funktionaler Clip, der fest ist, aber durchaus seine Funktion erfüllt. Am Abschluss der Kappe ein ganz normaler Metallabschluss, auch da nichts Besonderes. Das einzige nicht metallene Stück seht ihr hier, das ist das Griffstück. Und da könnt ihr auch schon erkennen, dass am Schaft ein Metallgewinde ist. Das findet sich auch hier. Ihr könnt hier so leicht reingucken in die Kappe. Da haben wir dann die entsprechende Aufnahme. Also insofern schon alles solide gearbeitet. Der kommt auch wieder mit dem, ich schraube ihn mal für euch auseinander, mit dem üblichen chinesischen Konverter. Hier ist eine Besonderheit, auf die komme ich nachher noch zu sprechen. Das ist auch wieder etwas, was durchaus erwähnenswert und außergewöhnlich ist. Okay, ja, so sieht der Korpus aus. Griffstück, wie gesagt, Kunststoff. Die Feder, eine mittlere Feder, aber ihr könnt es hier schon erkennen, die Feder ist nicht gebrandet. Normalerweise habt ihr ja da die Kutsche von Jinhao drauf. Bei diesem Modell ist es hier nicht so. Also ich habe mehrere Federarten von Jinhao schon gesehen und ich muss sagen, die ist eher selten. Ich würde jetzt auch meine Hand nicht dafür ins Feuer legen, dass die tatsächlich von Jinhao hergestellt ist. Aber ich kann euch sagen, ohne jetzt der Schreibprobe vorwegzugreifen, der Füllfederhalter schreibt wirklich sehr, sehr gut. Er tendiert auch nicht zum Austrocknen. Also ist schon eine vernünftige Konstruktion. Aber wie gesagt, hier fehlt so ein bisschen das Branding. Ja, zum Preislichen. Ich habe den wieder über AliExpress gekauft. Auch hier wieder der Hinweis. Ich bekomme da nichts dafür, dass ich euch die Quelle benenne, wo ich ihn her habe, sondern ich mache das einfach, weil ich sage, hier kann man den zu einem günstigen Preis erstehen. Der kostet so um die 13 Euro mit Versand. Und ja, dann gucken wir uns einfach mal an, wie so die Maße und Gewichte sind. Gewicht ist mit Tinte und Konverter, so dass er also schreibbereit ist, 40 Gramm. Also ihr seht schon, das ist schon etwas schwerer, aber nicht wirklich zu schwer. Aber es ist aus solidem Metall gearbeitet, also kann jetzt nicht genau sagen und der Hersteller macht dazu auch keine Angaben, jedenfalls habe ich dazu keine gefunden, wo der oder aus welchem Metall der jetzt ist. Aber er liegt gut in der Hand und ist recht schwer. Er misst 11,08 cm ohne Kappe und der Durchmesser des Griffstücks, ist auch vielleicht noch ganz wichtig, ist 10,5 mm. Ich mag eher etwas kräftigere Füllfederhalter, aber bei dem muss ich sagen, das ist einer, den würde ich so in die Kategorie der normalen, weder besonders schlanken noch besonders kräftigen Füllfederhalter einsortieren. Und da muss ich sagen, liegt er gut in der Hand, auch mit diesem Plastik- oder Kunststoff-Griffstück. Ja, wenn er geschlossen ist, misst er 12,4 cm. Und eine Sache möchte ich auch noch zeigen. Bei diesem Füllfederhalter ist es nicht möglich, die Kappe aufzustecken.
also es geht so ein bisschen, aber die sitzt nicht wirklich sicher. Also ich hätte jetzt Angst, ja, so geht es einigermaßen, aber schon bei leichtester Berührung würde sie wieder abfallen. Also das Aufstecken der Kappe ist hier nicht möglich. Und das ist so schon die erste Sache, die vielleicht den einen oder anderen dann auch abschreckt, diesen Füllfederhalter zu kaufen, weil er sehr gerne die Kappe aufsteckt. Ich muss aber auch sagen, im Verhältnis ist die Kappe recht schwer. Ich weiß nicht, ob es wirklich Spaß machen würde, dann mit einer aufgesteckten Kappe so zu schreiben. Das müsst ihr dann wissen, das könnt ihr euch ja nochmal dann überlegen und anschauen. Ja, okay. Dann, was hat mir gut gefallen, was gefällt mir weniger an dem Füllfederhalter? Wir machen dann ja noch eine Schreibprobe. Ich kann euch schon mal sagen, dass mir die Feder sehr gut gefällt. Sie hat eine gewisse Flexibilität, sie schreibt völlig weich. Es ist eine Besonderheit, was die Tintenbefüllung betrifft, die mir sehr gut gefällt und die auch nicht selbstverständlich ist. Man kann nämlich hier, ich zeige euch das jetzt nochmal hier in der Nahaufnahme, ihr seht hier oben, dass von dem Schaft der Abschluss, dass der, ich sag mal, so einen kleinen Spalt enthält. Und den kann man hier oben abschrauben. Und ich habe euch vorhin ja den Konverter gezeigt. Ihr könnt also dann hier über den Kappen oder den Schaft durch Abschrauben der Kappe könnt ihr den Füllfederhalter befüllen. Das ist jetzt auch nicht immer üblich und gerade bei chinesischen Füllfederhaltern ist es doch eher selten zu finden. Ich finde, es ist ein nettes Feature, was hier einem mitgegeben wird. Also insofern etwas Erwähnenswertes, was mir sehr gut gefällt. Er liegt gut in der Hand. Sehr schön finde ich auch dieses Muster auf der Kappe des Füllfederhalters. Das ist natürlich wie immer Geschmackssache. Ich finde es, mir hat es sehr gut gefallen. Passt auch gut zu dem Silberkorpus des restlichen Füllfederhalters. Ist gut gelungen. Was mir auch sehr gut gefällt, der ist überwiegend aus Metall, abgesehen vom Griffstück. Ja, er schreibt flüssig, hat einen guten Tintenfluss, hat keine Anschreibschwierigkeiten. Hat eine Schraubkappe, auch sehr angenehm. Und ja, das sind eigentlich schon die wesentlichen positiven Eigenschaften. Wenn man jetzt nochmal zu den negativen Eigenschaften kommen möchte, ja, was mir nicht so gut gefällt, ist, dass Jinhao hier das Branding weggelassen hat. Man kann jetzt halt den nicht so richtig zuordnen. Es gibt auf dem ganzen Füllfederhalter keinerlei Hinweise, dass er tatsächlich von Jinhao ist. Der Verkäufer bei AliExpress hat mir das so zugesichert, dass es sich um das Modell handelt. Ja, muss man sehen oder muss man eben darauf vertrauen, weil wie gesagt, auf dem Füllfederhalter, da findet sich kein Hinweis. Ja, zur Feder hatte ich schon was gesagt. Noch zum Preis, 13 Euro, da hatte ich glaube ich auch schon erwähnt ungefähr. Und dann würde ich jetzt zu einer kleinen Schreibprobe kommen, bevor wir dann uns nochmal das Resümee anschauen. So, das ist der Jinhao 15. Federstärke ist M. Die Tinte ist Rohrer und Klingner. Smaragdgrün. Hat mir sehr gut gefallen hier für diesen Füllfederhalter aufgrund seiner Kappe. Da passte ganz gut dazu. So, jetzt werden wir mal hören, wie die Feder sich auf dem Papier bewegt. Oh, ihr seht, er ist recht weich, wie ich es euch schon beschrieben hatte. Feder ist recht weich und liefert ein schönes Schriftbild ab. Kommen wir nochmal zum schnellen Schreiben.
Ihr seht, kommt jederzeit mit. Was hier schön ist für eine Stahlfeder. Hier können wir richtig so ein bisschen Variation rausholen, wenn man hier leichten Druck ausübt. Ihr seht es also, wenn man hier schaut und die Stelle vergleicht, dann denke ich mal, ist das offensichtlich, dass hier auch Variation mit dieser Feder möglich ist. Nach kurzem Aussetzen, recht feucht, aber immer schreibbereit, auch wenn ich ihn verkehrt rum halte. Nur Männchen. Und dann nochmal versuche hier zu schreiben. Ihr seht, er ist sofort da und schreibt. Der Jinhao 15, aus meiner Sicht ein gelungener Füllfederhalter. Besondere Details ist, ich habe es euch gezeigt, bei der Kappe die Möglichkeit, ihn über den Schaft zu befüllen, indem man die Kappe eben lösen kann und dann auch sich die Finger nicht so sehr mit Tinte verschmutzt, weil man einen größeren Abstand eben halten kann. Das finde ich ein nettes Detail. Er ist absolut zuverlässig, Metallkonstruktion, Metallgewinde, schön gestaltete Kappe, muss man sagen. Also für 13 € auch wieder ein wunderbarer chinesischer Füllfederhalter. Ich kann auf jeden Fall eine Kaufempfehlung aussprechen, wobei ich auch betonen muss, dass es mich schon irgendwie gestört hat, dass man den Hersteller hieran nicht erkennen kann und das auch auf der Feder, die sehr weich schreibt, auch eine gewisse Flexibilität aufzeigt, dass man da nicht erkennen kann, dass es sich um Jinhao handelt. Aber alles in allem würde ich euch diesen Füller auch zum Kauf empfehlen. Dann bis zum nächsten Mal bei Ink Up Your Pen.